Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören den Text zweimal. Nummer 1. Sophia, kannst du bitte mal... Immer soll ich was putzen. Meine Schuhe habe ich ja schon geputzt. Das ist ja auch ganz prima. Aber ich meine nicht die Schuhe. Dann die Brille, die habe ich vor der Schule schon geputzt. Und eigentlich ist die noch ganz okay. Aber deine Brille meine ich ja auch nicht. Vielleicht kannst du kurz mal ins Bad gehen und... Die Zähne putzen, die habe ich doch auch schon heute Morgen geputzt. Ja, sehr gut. Aber abends, das weißt du doch, Sophia, soll man? Ja, ich gehe ja gleich. Sophia, kannst du bitte mal... Immer soll ich was putzen. Meine Schuhe habe ich ja schon geputzt. Das ist ja auch ganz prima. Aber ich meine nicht die Schuhe. Dann die Brille, die habe ich vor der Schule schon geputzt. Und eigentlich ist die noch ganz okay. Aber deine Brille meine ich ja auch nicht. Vielleicht kannst du kurz mal ins Bad gehen und... Die Zähne putzen, die habe ich doch auch schon heute Morgen geputzt. Ja, sehr gut. Aber abends, das weißt du doch, Sophia, soll man? Ja, ich gehe ja gleich. Nummer 2. Hallo Maria. Sag mal, wollen wir zusammen für die Klausur lernen? Gute Idee, Eva. Wann hast du Zeit? Montagnachmittag geht es bei mir gut. Warte mal. Ich schau mal in meinen Terminkalender. Montag geht es nicht. Aber Dienstagvormittag. Dienstagvormittag kann ich leider nicht. Aber am Nachmittag so um 2? Ein bisschen später vielleicht? Um 2:30? Ja, 14:30 Uhr passt gut. Also dann, bis Dienstag. Okay. Tschüss. Hallo Maria. Sag mal, wollen wir zusammen für die Klausur lernen? Gute Idee, Eva. Wann hast du Zeit? Montagnachmittag geht es bei mir gut. Warte mal. Ich schau mal in meinen Terminkalender. Montag geht es nicht. Aber Dienstagvormittag. Dienstagvormittag kann ich leider nicht. Aber am Nachmittag so um 2? Ein bisschen später vielleicht? Um 2:30? Ja, 14:30 Uhr passt gut. Also dann, bis Dienstag. Okay. Tschüss. Nummer 3. Grüß Sie, Herr Lang. Hab Sie lange nicht gesehen in der Firma. Ja, stimmt, Frau Sauer. Wissen Sie, ich habe Urlaub gemacht. Urlaub? Sie arbeiten doch immer, stimmt's? Bestimmt waren Sie wieder auf eine Geschäftsreise für die Firma. Nein, diesmal war es keine Reise für die Firma. Einfach nur Urlaub. Einfach weg von zu Hause. Nur Urlaub. Meer, Sonne, Wind. Und? Erzählen Sie mal, wo waren Sie? Also dort war es wunderschön, sag ich Ihnen. An einer Lagune. Traumhaft, kann ich Ihnen sagen. Vielleicht kennen Sie die sogar. In der Nähe. Grüß Sie, Herr Lang. Hab Sie lange nicht gesehen in der Firma. Ja, stimmt, Frau Sauer. Wissen Sie, ich habe Urlaub gemacht. Urlaub? Sie arbeiten doch immer, stimmt's? Bestimmt waren Sie wieder auf eine Geschäftsreise für die Firma. Nein, diesmal war es keine Reise für die Firma. Einfach nur Urlaub. Einfach weg von zu Hause. Nur Urlaub. Meer, Sonne, Wind. Und? Erzählen Sie mal, wo waren Sie? Also dort war es wunderschön, sag ich Ihnen. An einer Lagune. Traumhaft, kann ich Ihnen sagen. Vielleicht kennen Sie die sogar. In der Nähe.
Nummer 4. Grüß dich, Martina. Na, wie geht's? Danke, gut. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Und? Alles in Ordnung? Ich meine, wirklich? Ja, es war ja nur eine Kontrolle. Oh, aber eine Kontrolle kann auch... Nein, überhaupt nicht. Alles war in Ordnung. Komm, gehen wir erstmal in die Cafeteria? Gut. Grüß dich, Martina. Na, wie geht's? Danke, gut. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Und? Alles in Ordnung? Ich meine, wirklich? Ja, es war ja nur eine Kontrolle. Oh, aber eine Kontrolle kann auch... Nein, überhaupt nicht. Alles war in Ordnung. Komm, gehen wir erstmal in die Cafeteria? Gut. Nummer 5. Guten Tag. Entschuldigung, wohnen Sie hier? Ich meine, hier im Haus? Ja, warum? Da oben, die Wohnung im 3. Stock. Ist die denn frei? Wissen Sie das? Der Vermieter sagt, frei ist die ab Januar, ab dem 1. Oh, ab nächstem Jahr erst. Ja, genau. Der Vermieter möchte erst renovieren. Mhm. Wissen Sie, wir suchen schon für Dezember was. Aber danke auf jeden Fall für die Auskunft. Wiedersehen. Guten Tag. Entschuldigung, wohnen Sie hier? Ich meine, hier im Haus? Ja, warum? Da oben, die Wohnung im 3. Stock. Ist die denn frei? Wissen Sie das? Der Vermieter sagt, frei ist die ab Januar, ab dem 1. Oh, ab nächstem Jahr erst. Ja, genau. Der Vermieter möchte erst renovieren. Mhm. Wissen Sie, wir suchen schon für Dezember was. Aber danke auf jeden Fall für die Auskunft. Wiedersehen. Nummer 6. Entschuldigung, wo ist hier eine Apotheke, bitte? Eine Apotheke? Warten Sie mal. Es gibt eine hier ganz in der Nähe. Sehen Sie die Brücke da? Ja, Sie gehen über die Brücke und dann gleich rechts. Da ist die nächste Apotheke. ach, ja dann, danke ich Ihnen schön. Keine Ursache. Entschuldigung, wo ist hier eine Apotheke, bitte? Eine Apotheke? Warten Sie mal. Es gibt eine hier ganz in der Nähe. Sehen Sie die Brücke da? Ja, Sie gehen über die Brücke und dann gleich rechts. Da ist die nächste Apotheke. ach, ja dann, danke ich Ihnen schön. Keine Ursache. Ende Teil 1. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören den Text einmal. Nummer 7. Frankfurt Hauptbahnhof, hier Frankfurt Hauptbahnhof. Hier Ihre nächsten Anschlüsse. In Richtung Flughafen mit S-Bahn-Linie 9. Der Intercity 624 über Frankfurt Flughafen ist leider 40 Minuten verspätet. Reisende zum Flughafen benutzen bitte die S9. Wir bitten um Ihr Verständnis. Ich wiederhole, nächster Anschluss zum Flughafen mit S-Bahn-Linie 9 von Gleis 103. Wir bitten um Ihr Verständnis. Nummer 8. Liebe Gäste, liebe Besucher, nun ist es 20:45 Uhr. In einer Viertelstunde um 21 Uhr schließt unser Museum. Bitte beenden Sie Ihren Besuch rechtzeitig und verlassen Sie bis 21 Uhr das Haus. Schön, dass Sie bei uns waren. Wir wünschen Ihnen und unseren Mitarbeitern einen schönen Feierabend.
Nummer 9. Liebe Eltern, liebe Kinder, herzlich willkommen im Möbelmarkt. Ihre Kleinen können gerne in unserem Kinderparadies bleiben und dort für 2 Stunden spielen. In der Zeit können Sie in Ruhe bei uns einkaufen. Aber nicht vergessen, bitte holen Sie Ihre Kinder nach 2 Stunden wieder ab. Nummer 10. Liebe Badegäste, der Fahrer des Wagens mit dem Kennzeichen DA CH 357 soll bitte sofort zu seinem Fahrzeug kommen. Ich wiederhole, der Fahrer des Wagens mit der Nummer Darmstadt DA CH 357 bitte sofort zu seinem Fahrzeug. Danke. Ende Teil 2. Teil 3. Nummer 11. Hallo Veronika, ich bin's Stefan. Du, der Computer im Arbeitszimmer ist noch an. Kannst du den bitte ausschalten? Das habe ich vergessen. Ich danke dir. Dann bis später. Tschüss. Hallo Veronika, ich bin's Stefan. Du, der Computer im Arbeitszimmer ist noch an. Kannst du den bitte ausschalten? Das habe ich vergessen. Ich danke dir. Dann bis später. Tschüss. Nummer 12. Erste Nachricht. Hallo Klaus, ich komme ganz sicher heute Abend, aber wahrscheinlich eine halbe Stunde später. Warte doch bitte im Café auf mich, okay? Also, bis dann. Tschüss. Erste Nachricht. Hallo Klaus, ich komme ganz sicher heute Abend, aber wahrscheinlich eine halbe Stunde später. Warte doch bitte im Café auf mich, okay? Also, bis dann. Tschüss. Nummer 13. Guten Tag. Hier ist die Praxis von Dr. Magen. Bis zum 15. August ist die Praxis geschlossen. Die nächste Sprechstunde ist am Montag, 17. August ab 9 Uhr. In dringenden Fällen wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Guten Tag. Hier ist die Praxis von Dr. Magen. Bis zum 15. August ist die Praxis geschlossen. Die nächste Sprechstunde ist am Montag, 17. August ab 9 Uhr. In dringenden Fällen wenden Sie sich bitte an den ärztlichen Notdienst. Nummer 14. Guten Tag, Stadtbibliothek. Mein Name ist Petzold. Diese Nachricht ist für Herrn Müller. Herr Müller, Sie haben bei uns ein Buch vorbestellt. Das Buch ist jetzt da. Kommen Sie doch bitte in den 1. Stock. Dort können Sie es abholen. Auf Wiederhören. Guten Tag, Stadtbibliothek. Mein Name ist Petzold. Diese Nachricht ist für Herrn Müller. Herr Müller, Sie haben bei uns ein Buch vorbestellt. Das Buch ist jetzt da. Kommen Sie doch bitte in den 1. Stock. Dort können Sie es abholen. Auf Wiederhören. Nummer 15. Sprachenzentrum, guten Tag. Unsere normalen Bürozeiten sind von Montag bis Freitag von 9 Uhr bis 17 Uhr. Sie können gerne eine Nachricht hinterlassen. Bitte sprechen Sie nach dem Signalton. Ja, hallo. Hier ist Claudia Mauro.
Ich bin Schülerin im Kurs Grundstufe 2 am Vormittag. Ich kann heute leider nicht in die Schule kommen. Ich habe einen Termin. Der Termin ist sehr wichtig. Viele Grüße an meinen Lehrer und meine Mitschüler. Bis Donnerstag dann. Sprachenzentrum, guten Tag. Unsere normalen Bürozeiten sind von Montag bis Freitag von 9 Uhr bis 17 Uhr. Sie können gerne eine Nachricht hinterlassen. Bitte sprechen Sie nach dem Signalton. Ja, hallo, hier ist Claudia Mauro. Ich bin Schülerin im Kurs Grundstufe 2 am Vormittag. Ich kann heute leider nicht in die Schule kommen. Ich habe einen Termin. Der Termin ist sehr wichtig. Viele Grüße an meinen Lehrer und meine Mitschüler. Bis Donnerstag dann. Ende Teil 3.